Beim Fräsen mit dem Shaper verwende Schutzbrille und Gehörschutz. Vor der Verwendung mach dich mit den Bedienungsanleitungen und den Online-Tutorials von Shaper vertraut. Folgende Materialien lassen sich mit dem Shaper sehr gut bearbeiten. Weiches und hartes Massivholz, solange es glatt gehobelt ist. Plattenwerkstoffe wie zum Beispiel Sperrholz. Oder auch MDF-Platten in roher oder furnierter Variante. Ebenso lassen sich Kunststoffe mit dem passenden Fräser bearbeiten. Ungeeignet sind Werkstücke mit unebenen Oberflächen. Zur Verwendung des Shapers sind meistens folgende Maschinen und Werkzeuge notwendig. Der Shaper selbst, der in einem Systener aufbewahrt wird. Die passenden Werkzeuge für einen Fräserwechsel. Verschiedenste Fräser. Shaper-Tape zum Aufkleben auf das Werkstück. Klemmvorrichtungen für Werkstücke an der Shaper Station. Werkstückträger, wieder ablösbares doppelseitiges Klebeband und präziser Winkelanschlag. Mit der Shaper Station ersparst du dir das Aufkleben von Shaper Tape. Befestige die Station mit 2 Zwingen fest an eine Werkbank. Dann wird der Werkstückträger in die passende Schiene eingefädelt. Das zu fräsende Werkstück wird mittels doppelseitigem Klebeband am Werkstückträger befestigt. Dafür zuerst den Werkstückträger etwas tiefer stellen und verriegeln. An der Unterseite des zu fräsenden Werkstücks etwas doppelseitiges Klebeband auftragen. Das Werkstück genau an der Aluminiumkante anlegen und vorsichtig festdrücken. Jetzt noch die Anschlagschiene an der dafür vorgesehenen Position befestigen und das Werkstück bis an diese Oberkante schieben und den Tisch verriegeln. Jetzt kann die Anschlagschiene entfernt und die Genauigkeit überprüft werden. Verschiedenste Materialien und Fräsaufgaben erfordern unterschiedliche Fräser. Zum Beispiel Gravurfräser für Beschriftungen und Spiralnutfräser für Ausfräsungen. Mit Schrupfräsern kann schnell viel Material entfernt werden und mit einem 3 mm Spiralfräser kleine Radien. Zum Erstellen eines genauen Rasters wird der andere Gravurfräser verkehrt eingesetzt verwendet. Auch andere Fräser, wie zum Beispiel ein T-Nut-Fräser, können mit dem Shaper verwendet werden. Beim Entfernen oder Einsetzen der Transportsicherung am Shaper achte bitte darauf, dass der Shaper immer ausgesteckt ist. Nur so lässt sich die Spindel friktionsfrei bewegen. Für einen Fräserwechsel zuerst die Klemmung der Frässpindel leicht lösen, spätestens jetzt die Frässpindel vom Strom abstecken, dann die Frässpindel vorsichtig gerade nach oben herausziehen.
Beim Einsetzen eines Fräsers immer darauf achten, dass dieser mindestens zur Markierung eingesetzt ist. Diese Markierung befindet sich am Schaft des Fräsers und ist durch einen kleinen Pfeil gekennzeichnet. So weit sollte der Fräser immer mindestens in die Spannzange eingeschoben werden. Dann durch einen Druck auf den Knopf die Frässpindel arretieren und mit dem passenden Werkzeug den Fräser gut festziehen. Zum Erstellen einer virtuellen Oberfläche zuerst den Shaper anstecken. Dann durch Drücken auf den Punkt Scannen eine virtuelle Oberfläche von Werkstück und Shaper Station erstellen. Viele einzelne Aufnahmen der integrierten Kamera ergeben dann zusammen ein virtuelles Bild. Nun werden alle Bilder zu einer Oberfläche zusammengefügt. Um einen exakten Raster auf die virtuelle Oberfläche zu legen, wird der 8 mm Gravurfräser zuerst verkehrt in die Frässpindel eingesetzt und verriegelt. Dann die Frässpindel an der Nut einsetzen und leicht festspannen. Für das Abtasten der Außenkante des Werkstücks muss die Frässpindel nicht an den Strom angeschlossen sein. Wähle zuerst Raster erstellen und kontrolliere, ob ein Durchmesser von 8 mm eingestellt ist. Senke den Taststab so weit ab, bis er ausreichend an der Kante anliegt. Jetzt werden mindestens 3 Punkte an deinem Werkstück angefahren und durch Druck auf die grüne Taste bestätigt. Aus diesen 3 Messpunkten kann der Shaper einen exakten Raster über dein Werkstück legen. Jetzt kann auch die Rastergröße beliebig eingestellt werden. Ist der Raster gesetzt, kann der Taststab wieder entnommen und der gewünschte Fräser stattdessen eingesetzt werden. Willst du zum Beispiel einen Text einfräsen, wähle Basic Text aus. Jetzt kannst du wie auf einer normalen Tastatur deinen Text eingeben und auch wieder korrigieren. Stell dir nun die gewünschte Höhe deines Textes ein. Die Wahl des Ankerpunkts legt fest, wo dein Text am Raster ausgerichtet wird. In diesem Beispiel wurde ein Raster von 1 cm gewählt. Der Ankerpunkt ist links unten am Text und durch Drücken auf die grüne Taste wird der Text an den gewünschten Punkt platziert. Jetzt können die einzelnen Buchstaben nacheinander ausgewählt und gefräst werden. Zum Fräsen von Schriften wird der Gravurfräser in die Spindel eingesetzt und festgezogen.
Frässpindel in der passenden Position einsetzen und leicht einspannen. Jetzt kann die Frässpindel selbst am Shaper angesteckt werden. Schutz- und Absaughaube einfach wieder mit den Magneten einsetzen. Zum Fräsen gehe auf die Taste Fräsen, wähle dann die Frästiefe aus, in diesem Beispiel eine Gravur, diese ist 0,5 mm tief. Als nächstes wählen wir Fräsen auf der virtuellen Linie. Der seitliche Versatz bleibt bei 0. Bei Fräsdurchmesser wird der Gravurfräser ausgewählt. Mit anschließendem Z-Touch, wobei die Länge des Fräsers vermessen wird. Bei diesem Vorgang bitte die Fräse nicht halten. Jetzt kann noch die passende Eintauch- und Vorschubgeschwindigkeit gewählt werden. Diese ist immer abhängig vom Fräser und des zu fräsenden Materials. Staubsauger auf Automatik und Bluetooth aktivieren. Jetzt noch die Schutzhaube einsetzen und den Absaugschlauch anstecken. Gehörschutz aufsetzen, Absaugung einschalten und Fräse einschalten. Durch Drücken des grünen Knopfs wird die Fräsung gestartet. Achte jetzt darauf, dass deine Frässpitze immer innerhalb des grünen Kreises bleibt. Am Ende der Fräsung mit dem orangen Knopf den Fräser nach oben ziehen. So kannst du jetzt einen Buchstaben nach dem anderen fräsen. Wenn du zu weit vom Weg abkommst, fährt die Fräse automatisch nach oben. Dann einfach wieder zurück am Anfang, grünen Knopf drücken und Fräsung starten. Um zum Beispiel ein Loch oder einen Kreis mit einem bestimmten Durchmesser zu fräsen, wird dafür zuerst ein Spiralnutfräser eingesetzt. Wähle die gewünschte Frästiefe aus, dann den gewünschten seitlichen Versatz. Dann wähle den Durchmesser des eingesetzten Fräsers aus und vermesse die Länge des Fräsers mit Z-Touch. Jetzt kann unter dem Punkt Gestalten ein Kreis erstellt werden. Gib den gewünschten Durchmesser des Kreises oder des Lochs ein. Und setze das Loch an der gewünschten Position am Raster. Durch die Funktion Kopieren kannst du ein gewünschtes Objekt nochmal auf einer anderen Position setzen. Gehe dann auf Fräsen und wähle das Objekt aus, das du fräsen willst. Bei Bedarf nochmal die maximale Frästiefe eingeben.
Hast du deine Fräsarbeiten beendet, entferne die Schutzhaube und spann den Fräser wieder aus. Bevor du die Transportsicherungen einsetzt, stecke den Shaper aus. Bitte den Shaper nur an der dafür vorgesehenen Griffmulde anheben und nicht an der Frässpindel ziehen. Das Üben hat sich echt entwickelt.